Hallo und herzlich willkommen zur 28. Ausgabe meiner Top 40 Hits der Woche. Und das hier, ja, sind die 40 besten Songs der Woche, ja, vom 10. Juli. Mittlerweile auch natürlich wieder 1,5 Monate hinten dran. Wir kennen es mittlerweile auch schon. Auf jeden Fall, in dieser Ausgabe gibt es natürlich wieder einige Neuvorstellungen. Da sind wieder richtig starke Songs am Start, also muss ich wirklich sagen. Die Woche ist ziemlich stark mit den neuen Vorstellungen. Und ja, wir beginnen natürlich gleich mal wieder auf Platz 40. Und auf der 40 gibt es gleich den ersten Neuzugang. Und neu dabei im Countdown ist Lena mit Looking for Love, ihre Single, die es ja reingeschafft hat hier in den Countdown von mir auf Platz 40 direkt. Platz 39, da geht es jetzt weiter mit einem Song, der schon einige Wochen hier mit am Start ist, nämlich Stand Atlantic zusammen mit Tom the Mailman und Dump. Vom Platz 32 geht es jetzt allerdings 7 Plätze runter auf die 39. Platz 38, ebenfalls schon lange, lange mit dabei, nämlich Hypen Hypen mit Don't Wait For Me von der 23, doch ein bisschen runtergefallen auf die 38, 15 Plätze Differenz in der 7. Chartwoche. Eine Woche länger dabei, nämlich 8 Wochen mittlerweile am Start, ist Hailstorm mit Wicked Ways vom Platz 27, 10 Plätze runtergefallen auf die 37. Ja, 6 Wochen mit dabei ist Platz 36, da kommen wir nämlich jetzt dazu, zu Alle Farben zusammen mit Pollyanna, Let It Rain Down vom Platz 20, 16 Plätze runter auf die 36. Genau, wir machen jetzt auf jeden Fall gleich weiter mit den Top 35, die besten 35 Songs gleich, aber zuvor die erste Neuvorstellung und da haben wir Need to Breathe, Talk of the Town. Ja, bisher noch nie dabei gewesen, Need to Breathe bei mir in den Charts und ja, wenn der Song es reinschafft, dann auf jeden Fall die nächste Premiere hier in diesem Jahr. Da hatten wir schon einige neue Interpreten kennengelernt. Platz 35, der geht in dieser Woche an BTS mit Yet to Come. Von Platz 29, 6 Plätze runtergerutscht auf die 35. Die 34 geht an Wazelite mit Call Me Junior. Der erste Song, der sich hier verbessern konnte in meiner Liste, nämlich vom Platz 38. Da ist der Song beim letzten Mal neu eingestiegen, geht es jetzt 4 Plätzchen rauf auf die 34. Ja, die 33, da kommen wir schon zum zweiten Neuzugang, nämlich Dove Cameron mit Breakfast hat es auch natürlich eingeschafft. In die Top 40, der zweite von unseren Neuzugängen hier in dieser Woche. Wir machen nonstop weiter mit Platz 32. Da haben wir Youngblood mit Willow zusammen. Memories vom Platz 22, 10 Plätze runtergehutscht auf die 32. Platz 31, da haben wir den nächsten Song, den sie verbessern konnte, nämlich von Schlussposition. Platz 40, letzte Woche für Jason Wolo zusammen mit Kodak Black und Sliden, geht es jetzt 9 Plätze rauf auf Platz 31. Und gleich sind wir angekommen unter den besten 30 Songs, aber zuvor die zweite Neuvorstellung, auch das ein starker Song von den Pale Waves, Reasons to Live, der Song auf jeden Fall auch gute Karten, beim nächsten Mal hier mit dabei zu sein. Platz 30 geht jetzt auf jeden Fall an The Fame mit Me Because of You, in der 6. Chartwoche fallen sie ein bisschen runter, von Platz 19, 11 Plätze auf die 30. Platz 29, da haben wir den Absteiger in dieser Woche und das war schon, ja, für alle überraschend, dass DJ Robin zusammen mit Schürze und Layla vom Platz 4 runterrauscht auf die 29, 25 Plätze Differenz somit in der 4. Woche. Ich hätte gedacht, dass der Song es tatsächlich noch weiter rauf schafft, aber ist tatsächlich runtergerutscht. Und ja, ebenfalls runtergefallen, ein paar Plätze, nämlich der mit Kennedy als nächstes, Something to Someone vom Platz 17, ging es auf jeden Fall 11 Plätze runter auf die 28. Ja, nicht viel Veränderung im Vergleich zur Vorwoche auf Platz 27. Da geht es 3 kleine Plätze runter für Jago Jonze mit Swallow. Letzte Woche 24, diese Woche 27. Ja, die 26 geht bei diesem Mal auf jeden Fall an Gabrielle Aplin mit Call Me. Der Song kann sich tatsächlich 8 Plätze verbessern im Vergleich zum letzten Mal, wo er auch neu eingestiegen ist. Von der 34, 8 Plätze hoch auf die 26. Neuverschwimmung Nummer 3 und da haben wir die Giant Rooks, was Neues, nämlich Morning Blue heißt ihr neuer Song, der es auch beim nächsten Mal einschaffen könnte. Weiter geht's mit Platz 25, da haben wir den dritten von insgesamt 7 Neuzugängen in dieser Woche,
Sigala zusammen mit Talima, Stay the Night, etwas sommerlich wird es jetzt auf jeden Fall mit der 25. Die 24 geht an Why Don't We mit Just Friends, auch der Song ist ja wirklich auch deutlich runtergerutscht, nämlich 14 Plätze runter von der 10 auf die 24. Die 23, da geht es leicht bergauf für Phil Bohiva mit Young and Free. Letzte Woche 26, diese Woche 23, drei Plätze gut gemacht somit. Die 22 geht an The Aces, nächster Neuzugang. Girls Make Me Wanna Die, noch nie dabei gewesen im Countdown, somit auch die Band The Aces hier Premiere in den Charts. Genau, wir machen jetzt weiter mit Platz 21. Gleich sind wir schon angekommen in den Top 20. Und da haben wir jetzt Rina Sawayama mit Tis Hell. Sie ist rausgefallen aus den Top 20, von der 15, 6 Plätze runter auf die 21. Genau, in den Top 20 haben wir jetzt noch drei ganz brandneue Songs, die es reingeschafft haben. Ja, und natürlich Platz 20. Und auch der da ist wieder ein Song abgestürzt, sage ich mal, von Platz, ja, da kommen wir gleich dazu. Ich vergesse immer die ganzen Neuvorstellungen dazwischen drin. Neuvorstellung Nummer 4 haben wir jetzt erstmal. Bo Anderson, die bringt auch immer gute Musik raus. Selfish, ihr neuer Song, hört sich definitiv auch klasse an. Und der wird es, denke ich, beim nächsten Mal auch reinschaffen in den Countdown. Jetzt auf jeden Fall zu dem Song, der ein bisschen abgerutscht ist im Vergleich zum letzten Mal. K391 zusammen mit Victor Crone, Lonely World, vom Platz 2, 18 Plätze runtergefallen auf die 20. Platz 19, da geht es ebenfalls raus aus den Top 10. Somit wird sich in der Top 10 so wirklich einiges geändert haben. Nämlich Mr. Vibes mit Easy geht vom Platz 9, 10 Plätze runter auf die 19. Die 18, da geht es bergauf tatsächlich für Ray Dalton mit The Best Is Yet To Come, letztes Mal auf Platz 30 neu eingestiegen, dieses Mal 12 Plätze rauf auf die 18. Platz 17, da geht es ebenfalls bergauf und somit rein in die Top 20 für Flakes mit Throwback, von 21, 4 Plätze rauf gegangen auf die 17. Ja, Platz 16, da haben wir den dritthöchsten Neuzugang in dieser Woche und das, der Song tatsächlich stammt von einem YouTuber, nämlich von Hey Mohits. Der hat tatsächlich einen eigenen Song rausgebracht, ist tatsächlich nicht sein erster. Dicke Klippen war tatsächlich sein erster Song vor, glaube ich, mittlerweile auch schon fast 2 Jahre her, wie er den rausgebracht hat. Auf jeden Fall, Schneller als der Blitz, somit der Song, der es in dieser Woche auf Platz 16 schafft. Als Neuzugang ist das auf jeden Fall eine starke Leistung und somit feiert auch Helmo jetzt hier bei mir in den Wochencharts hier Premiere. Weiter geht's mit Neuverstand Nummer 5, da gibt's was Neues von Rita Ora zusammen mit Netsky, Barricades, Neuverstellung Nummer 5. Platz 15, da geht's ebenfalls jetzt ein bisschen runter für Future Palace, Dead Inside, vom Platz 7, 8 Plätze, ja, runter auf die 15, somit rausgehutscht aus den Top 10, da war der Song ja bloß, ja, eine Woche dabei. Weiter geht's mit Platz 14, leicht bergauf ist da der Trend für Sieb zusammen mit Julie Bergen, Always Will von Platz 18, 4 Plätze gut gemacht auf die 14. Platz 13, da geht es jetzt schon ein bisschen steiler bergauf, nämlich 15 Plätze von Platz 28 auf die 13, hochgekrabbelt ist auf jeden Fall Moncrief mit Ruin, letztes Mal ja eingestiegen auf der 28, dieses Mal, ja, Platz 13, Platz 12 geht an Tiscor mit When You Look At Me. Vom Platz 8, somit rausgefallen aus den Top 10, auf die 12 ging's. Platz 11, da geht's etwas rauf für Demi Lovato mit Skin Of My Teeth. Vom Platz 16, 5 Plätze rauf auf den 11. Rang. Bevor wir jetzt in die Top 10 kommen, da haben wir nämlich noch 2 Neuzugänge. Jetzt erstmal Neuvorstellung Nummer 6 und da wird's ein bisschen rockiger. Nämlich mit Pelle Royal, Broken, die 6. Neuvorstellung hier in dieser Ausgabe. Platz 10, da haben wir den zweithöchsten Neuzugang. Und wir bleiben im rockigen Bereich, nämlich bei One Ok Rock mit Save Yourself, Platz 10 von der 0, gleich mal auf die 10 rauf. Genau, weiter geht's mit Welshly Arms und Dangerous. Der Song geht von Platz 12, 3 Plätze rauf auf Platz 9 und somit ist der Song wieder mit dabei in den Top 10. War ja vor 2 Wochen auf Platz 3 sogar mal gestanden. Platz 8, da kommen wir jetzt zum Aufsteiger hier in dieser Woche, nämlich und das ist Sam Fisher mit All My Loving von Platz 33, 25 Plätze raufgeschossen auf Platz 8. Ja, Platz 7, da haben wir ja den Song, der letzte Woche auf Platz 1 gestanden ist. Also wir haben wieder eine neue Nummer 1. Panic at the Disco mit Viva Las Vengeance. Richtig genialer Song, wie ich finde. Von Platz 1 geht es aber in dieser Woche 6 Plätze runter auf den 7. Rang in der 3. Chartwoche.
Ebenfalls in der dritten Woche hier mit dabei, in den Wochencharts, nämlich Blue mit Haven't Found You Yet. Von Platz 11, 5 Plätze verbessert auf den 6. Platz. Gleich sind wir drin in den Top 5, aber davor gibt es jetzt erstmal den letzten Neuzugang für heute. Neuvorstellung Nummer 7, nämlich Michael Schulte mit With You. Der Song auf jeden Fall auch mit am Start und ich finde diese Woche wirklich ziemlich starke Neuvorstellungen mit dabei, die es allesamt reinschaffen könnten beim nächsten Mal. Ja, in die Top 40 Wochencharts von mir. Und ich habe mich ja gerade schon so ein bisschen versprochen. Ich wollte eigentlich sagen, die letzten Neuvorstellungen und habe letzter Neuzugang gesagt, nämlich der höchste Neuzugang. Jetzt auf Platz 5, nämlich Eddie Douai mit Pieces. Vom Nichts raufgegangen auf Platz 5, neu eingestiegen im Countdown. Ist auf jeden Fall stark, wenn man in die Top 5 neu einsteigt. Und ja, das schaffen immer mal wieder Songs tatsächlich. Soweit oben schon mit dabei zu sein in der ersten Chartwoche. Platz 4. Da geht es jetzt auf jeden Fall auch bergauf für Liotta Soul mit Disgusting. Vom Platz 14. 10 Plätze verbessert auf die 4 ging es da hoch. Platz 3, da haben wir der Amazons mit Ready for Something. Der Song hält sich in den Top 5 wacker. Vom Platz 5 geht sogar noch 2 Plätze rauf auf die 3. Und ja, jetzt wird es auf jeden Fall spannend. Platz 2, da haben wir Ronis Goliath in dieser Woche mit Video Game. Vom Platz 6 4 Plätze rauf auf die 2 und wir haben eine neue Nummer 1 und das ist auf jeden Fall zum ersten Mal eine Premiere für die Jungs vom Tudor Cinema Club. Wonderful Life vom Platz 3 2 Plätze rauf auf die Number 1 und somit der erste Nummer 1 Hit hier in den Charts bei mir für den Tudor Cinema Club. Ja, und das ist auf jeden Fall die neue Nummer 1, verdientermaßen. Und wir sind auf jeden Fall gespannt, ob sich der Tudor Cinema Club mit Wonderful Life auf Platz 1 halten kann oder ob es beim nächsten Mal schon wieder eine neue Nummer 1 gibt. Wir bleiben auf jeden Fall gespannt und hören uns dann wieder beim nächsten Mal. Bis dann und ciao.